Wer bist denn du jetzt? Ich bin der, der dich ersetzt, Ank. Also stell mich mal kurz vor, ich bin die neue Schweizer Banknote. Ich meine persönlich erst in 4 Jahren, okay? Hey, verteidige mich mal, sag mal irgendetwas. Nein, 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 mich musst du nicht mit einbeziehen. Ich meine, du bist am Anfang auch nicht beliebt gewesen. Ich meine, gut, wer will da schon böse sein? Ich bin halt schon die schönste Banknote gewesen. Ja gut, wenigstens hast du noch Farbe im Gegensatz zu dem, was jetzt kommt. Wieso mischt sich jetzt ein Grosspapi? Hey, geniess mal lieber deine Rente und chill mal ein bisschen. Ich kann ja nicht mal etwas sagen gegen dich. Ich bin einfach die neue Schweizer Banknote. In 4 Jahren erst, wenn ich dich daran darf erinnern. Bist nur eifersüchtig, jetzt tu mal nicht so. So viel ist gar nicht falsch mit mir. Also lass mich mal aufzählen. Wo ist deine ganze Farbe hin? Wieso Blümli? Es sieht aus wie Monopoly-Geld. Bla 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 bla. Und trotzdem, der Opi hat auch gesagt, du bist am Anfang gehasst worden. Aber Geld ist Geld. Ein Hunderter ist ein Hunderter. Statt rummotzen, geniess jetzt noch die letzten 4 Jahre, die du hast. Nach dem gehst du zum Opi, der schon dort hinten ist, und geniessest deine Rente. Ist gut? Hey, mit ein bisschen mehr Respekt, junger Mann. Du bist noch nicht mal gedruckt worden. Also runterfahren und wir schauen dann im 2030. Ich meine, ich bin schon die schönste Banknote gewesen damals. Schreib mal einen Kommentar, was haltet ihr von der neuen Banknote?